Wo wir ein erotischer Big Daddy sind. Ich hab ne Little Sister. Komm her, Süße. Hi. Ich bin ein Fan. Draufschlagen? Was? Was, ich soll auf dich draufschlagen? Komm mit, Kleine. Ich zeig dir mal, wie's geht. Wir sind jetzt im nächsten Chapter. Trainingsgelände. Wenn deine Plasmide ihre Wirksamkeit verlieren, wirst du krackern. Hallo, meine Kleine. Np, Digga. Wird jetzt angeschrieben hier immer. Was denn da los? So, erstmal mich hier auf. Beschäftigt kurz stellen. So, jetzt ist wieder Ruhe. Komm, Mr. Bubbles. Ja, bin da. Fresser. Da kommen wir ja. Komm, gehen wir. Wer schießt da auf mich? Ich bin so weit. Ach, da ist ein Big Daddy. Der rastet voll aus. Gehen wir, Mr. Bubbles. Oh, er ist tot. I'm a Big Daddy. Ich bin so weit. Aua, ich steck fest. Ohne Witz, ne? Wieso schreif ich dich nicht? Ohne Witz, ich schreif es. Ohne Witz. Das ist Insekten. Geht doch, down. Lass das Kid in Ruhe, Mann. Du perverser P.U. Ich bin so weit. Ja, nice. Ich bin auch so weit, meine kleine. Komm, wir müssen weiter. Gehen wir, Mr. Bubbles. Ja, ich bin da. Nur mal so. Nein, wir sind nicht Mr. Bubbles, Mann. Ich bin ein echter Junge. Komm, gehen wir. Yo, yo. Coole Fische. Unter dem Meer. Gehen wir, Mr. Bubbles. Ich geh doch, Mann. Was willst du von mir? Ja, so süß. Das ist so süß, wie sie da immer wieder reinsteht. Ja, ne? Das macht nichts was ganz Besonderem. Ich bin so weit. Fuchs, du hast ihn ganz gestohlen. Nice. Wie gut? Ey, ohne Witz. Ich wollte mal nicht rein. Du musst die Kleinen beschützen. Ich bin die, der von einem durchsitzt. Und bin daher genauso verwurter wie normale Kinder. Wo ist sie? Wenn eine der Kleinen fällt, kannst du an einem Lüftungsschacht eine Arme berufen. Aber jedes verloren erleben ist eine Sünde. Ja, sorry. Das ist ja keine Absicht oder so. Komm raus. Mach hinne. Wir haben noch ein bisschen Arbeit vor uns. Heute ist ein langer Tag. Komm, stimmt. Machst du bitte hinne. Wir haben nicht den ganzen Tag Zeit. Du hältst alle Big Daddies auf auf der Welt. Kleine, komm schon. Fuchs, du hast sie ganz gestohlen. Jetzt mach hinne. Oh, ein bisschen Muni. Komm, Mr. Bubbles. Ja, ich bin da. Fräulein lahm Arsch, ne? Fräulein lahm Arsch. Lass. Gibt's ja nicht. Gehen wir, Mr. Bubbles. Ja, ich geh ja. Bei dem hier kann ich das Adam riechen. Die Ernte wird bestimmt die Splicer herlocken. Er sieht traurig aus, Mr. B. Komm, gehen wir. Er hat nicht in... Ich sehe Elbe. Lass das. Ach, ich bin so weit. Lass das. Lass die kleine. Der Engel da sieht alt, als ob er tanzt. Ich bin so weit. Ja, ich mach hier alles toti tot, Mann. Ich geh so in das. Bin zu stress, ne? Ich bin ein braves Mettel. Du bist das Beste, mich. Ich bin so weit. Ja, geil, Mann. Ich hab hier schon alle umgebracht. Die wollten dich töten, weißt du, Kleine? Töten und aufessen. Komm, geh hier. Aber nicht mit mir. Nicht mit Commander. Komm mit. Ich zeig dir ein echtes Testobjekt. Ja, nice. Kontakt nehmen. Guck mal, Mr. Bubbles. Adam, schieb hier, Mr. Bubbles. Er sieht traurig aus, Mr. B. Fuchs, du hast die ganze Stuhl. Ging, geh, Mr. Bubbles. Äh, dein Sammeln ist toll. Es macht nichts was ganz Besonderem. Ich sehe äh, der Mr. B. Ging, geh, Mr. Bubbles. Mr. B, Mr. B. Das war ein schöner Engel, Mr. B. Das war ein schöner Engel, Mr. B. Du bist hier. Du bist hier, aber du bist auch hier gemütlich drauf. Knappe. Du kommst sowieso zurück und verlangst ein kleines Nachschlag. Ich, Mr. Bubbles. Ich bin so weit. Wo kommen die denn alle her? Ich komm da gar nicht mehr gegen den anderen. So, Verbandskasten, very good. Ich bin so weit. Da brennt einfach mal die kleine ab. Ist okay. Aber wenn sonst nichts ist. Komm, geh in dir. Ja, ich geh. Komm, geh mal hier lang. Ich bin so weit. Die Menschen. So, hier. Tada. Hab dich hierher gebracht. Jetzt mach deinen Job. So wie ich meinen Job mach und den Arsch rette. Das wäre doch mal nice. Ja, hallo. Ich bin so weit. Hören Sie nicht auf die Hände von Atlas und seinen Palacitern. Wir wollen dich immer umbringen, alle, Mann. So. Hab ich auch Down? Wo bist du jetzt lang? Ach, da rein. Ja, gerne. Machste mal, ne? Komm, Mr. Bubbles. Ja, moin. Tu ihm weh, Mr. B. Tu... Mach ich's. Ich tu allen weh, die dir was antun. Hasta la vista, Baby. Boah, nimm noch. Jetzt sind sie tot. Komm, geh in dir. Pass auf, da ist Strom. Ah, danke. Du kleine Dieben. Ich bin so weit. Du schwieriger Wichser. Wat? Du bist ein... Mach die Koffe. Mach die Koffe. Wir Mr. Bubbles. Moment. Ah, ich wollte grad... Down. Ah, ah, ah. Laber nicht. Stirb. Komm, gehen wir. Ja, immer damit es mal immer genug leben und so. Das läuft. Da haben wir Lucky Day. Gehen wir, Mr. Bubbles. Nicht so aggro hier, ja? Der Rest ist ne Beleidigung. Und hier ist ein Kind an. Ich bin so weit. Au. Au. Oh, fuck. Oh, nein. Du konntest sie nicht beschützen. Warum hat denn das Strom nicht gewirkt? Such einen Lüftungsschacht und rufe eine weitere kleine. Ach, Mensch. Na ja. Der ist zum Aufzug zu tun, Mr. Bubbles. Fuchs, du hast die Angst gestohlt. Äh, dein Sammeln ist toll. Es macht... Alter, schlürzt doch. Wo kommt ihr denn an mir her? Ich gehe... Ich muss ein... Die Klasse plascht mit. So gut wie neu. Das war ein schöner Engel, Mr. Bubbles. Oh, gut. Halt an. Ich bin ein braves Mädchen, Mr. Bubbles. Ja, soll ich auch nennen uns. Ich bin im Gass. Ja. Ich bin im Gass. Ohne Witz. Du seid solche Bastards. Ja. Mann. Ich mag keine Kamera. Ich komme mir gerade nicht drauf klar, Mann. So. Neue... Kleine suchen... Ähm. Ich lasse ihn losen. So. Mr. Bubbles. Team help. Wie soll ich dir helfen, wenn du nicht zu mir kommst? Hilfe. Hilfe. Er tut mir weh. Er tut mir weh. Ich komme nicht weiter, wenn du mich hier so beängst. So mal als Info. So. Wo ist der Arsch? Down, ne? Er ist down. Jetzt mach deinen Job. Was ist das? Nicht gucken. Halt deine scheiß Fresse! Schmutzige... Schau mal auf, immer so aggressiv hier dort zu sein. Sieh mal, Mr. Bubbles. Beben. Beben. Halt. Ich bin ein Korn. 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 Das Nachladen wäre geil. Fuchs, du hast es nicht ganz gestohlen. hast du es wäre nice was für ein reißverschluss was stimmt denn nicht mit dir so hast du alles hast du das Adam oder was anscheinend sie geht ja einfach weiter na gut oh was willst du denn schnappern oder randbolzen auf man fährt gerade am nachland So, down is up. Kommt ja schon andere Big Daddies, die wollen mich töten oder was? Wo rennst du denn hin? Nein, der Pfeil zeigt immer noch da, aber du rennst nach hier. Oh, jetzt zeig der Pfeil woanders hin, ja. Juck den Pfeil nicht. Ja, nice. Alles mitnehmen, was geht. Ich bin da. Nein, du gehst noch erst durch die Tür, danach kannst du von mir träumen. So. Nein, ich bin hier das erste Mal, weißt du? Mit der Dosis wäre vielleicht ein normaler Arbeiter zufrieden oder so ein Bürohengst, aber ich brauche mehr, mehr, mehr. Ich will mich, solange es bleibt, bestimmt mehr klein. Jetzt ist es nicht mehr weit. Fontein ist ganz in der Nähe. Ja, nice, hoffe ich ja. Kann ich jetzt irgendwo lang oder habe ich Geld oder... Willkommen im Zirkus der Werte. Willkommen im Zirkus der Werte. Ja, Moment. Kaufen. Willkommen im Zirkus der Werte. Willkommen im Zirkus der Werte. Das ist der einzige Weg, ihn zu besiegen. Yo. Das aber im nächsten Part dann. Hä? Untertitelung des ZDF, 2020